Die Meditation zu Dir Du sitzt an Deinem Lieblingsplatz. Um Dich herum blühen wunderschöne, pinkfarbene Blumen. Du schaust Dir die Blüten der Bäume an, den lilafarbenen See, die Wasserfälle. Du wirst innerlich ganz ruhig. Du legst Dich entspannt in das weiche Gras und schaust in den Himmel. In die Wolken, wie sie ziehen und ihre Farbe verändern. Eine Wolke fängt an zu glitzern. Und leuchtet in einem wunderschönen Lila. Dieses Lila reinigt Dich und hilft Dir alte Muster zu transformieren. Tief atmest Du diese glitzernde Energie ein. Du atmest tief ein und aus. Alles in Deinem Inneren entspannt sich. Es wird leichter. Es wird leichter. Es wird freier. Du spürst Deinen Atem, Deinen Herzschlag. Umarme Deinen Atem, umarme Deinen Herzschlag. Umarme Dich mit der Kraft Deines Herzens. Umarme dich mit der Kraft deiner Liebe. Umarme dich mit der Kraft deiner Liebe. Liebe die Angst in dir. Umarme die Angst in dir. Liebe die Trauer in dir. Umarme die Trauer in dir. Liebe die Wut in dir. Umarme die Wut in dir. Umarme die Eifersucht in dir. Umarme die Eifersucht in dir. Liebe die Bedürftigkeit in dir. Umarme die Bedürftigkeit in dir. Umarme die Wut in dir. Umarme die Wut in dir. Umarme mit dem Herzen zu lieben. Umarme die Wut in dir. Liebe dich. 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 Vielen Dank. Vielen Dank.